Ich war so auf letzter Zeit auf Nickelodeon und dann fand ich dieses Spiel. Arena der Superhelden. Ich spiel's jetzt. Oh mein Gott, das sieht so geil aus. Okay, let's go, let's go. Was zur Hölle? Heldenlösbra. Blö. Ich spiel Wild. Oh, halt die Fresse, halt die Fresse. Jetzt gibt's mit anderen Spielern alles anpassen. Hier, Fortpanz. Uh, uh, Violett, Grün oder Orange? Ich nehm mal Orange. Hab ich, glaub ich, früher gewählt. Ich geb's kein Zurück. Das ist so wie bei Pokémon. Wähle eine Flagge. Nee, auch nicht. Ich sage. Rauf und runter. Ziehen. Cool. Cool, Polé. Le Doktor. Nee. Präsident. Präsident. Revident. Revident. Resident Blender. Fühle dein Schall. Andrew Danger. Obwohl, nie, nie, Linken, Laut, Linken, Laut, der war OP. Der war OP, dann kann ich mich ein bisschen ändern. Ich hab einfach nix. Fortfahren. Ich nehm mal Mad, Floss, Mr. Eismagnet. Was ist das denn? Rebels. Ich spür mal. Nein, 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 Kampf, nein, Kampf. Okay, ich spür mal. Oh, ging leid. Slime-Ratte. Ich weiß nicht, wie man kennt. Ich meine, ich bin so gut in... Ich bin so gut in... Äh... Schmerz, da kann ich ja auch gut sein. Oh, äh, der kommt aus Essland, wenn ich das richtig sehe, oder? Ist das die essländische Flagge? Ich muss das gleich googeln. Ich hab übrigens früher immer irgendwas gespernt. Oh, Körlin. Oh, ja. Kritt, kritt, komm schon, Rolt. Hier gibt's auch Rolties. Hab ich grad von mir. Rolt, ey. Welche Farbe? Welche Hand? Welche? Ja. Okay. Oh, mein Gott. Vielleicht. Oh, was? Alter, der muss... Der Bus... Mal... Geh nach Hause, ey. Jetzt gibt's Pizza. Gratis. Was denn noch lieb ist? Okay, also... Ich hab grad... Ich hab grad... Wirklich... Verloren... ... ... ... ... ... ... ... ... Clyde. Was sagst du dazu, Tabea? You have ten points. Bruh. Ich hab grad... ...